Der Schwarzenberger. Der Schwarzenberger. Kinder, was macht ihr für einen Lärm? Habt ihr nicht die Rückkehr unserer Jäger gesehen? Nur die Schwarzenberger. Und den Weißenberger Händler. Aber sein Gespann ist nicht so schnell. Stoffe, Schüsseln, Wein und Honig führe ich auf meinen Wagen. Mehl, Erbsen, Speck und Graupen. Wer bei mir nicht kauft, ist ein richtiger Geizhals. Alles, was irgendwo sonst noch geschieht, ein Händler weiß darüber stets Bescheid. Lieferungen und Neuigkeiten, traurige, lustige, geheimnisvolle. All das habe ich auf meinem Gespann. Ich bin ein Händler und handele. Lieferungen und Neuigkeiten, traurige, lustige, Lieferungen und Neuigkeiten, geheimnisvolle. Habt ihr nicht die Rückkehr unserer Jäger gesehen? Nur den Schwarzenberger. Und den Weißenberger Händler. Aber sein Gespann ist nicht so schnell. Lauft ihm entgegen. Händler, erzähle, welche Neuigkeiten, Begebenheiten du heute mit dir führst. Wenig Gutes, kaum Neues. Ich höre Geschwätz, sehe Streitigkeiten. Manchmal weiß ich mir selbst keinen Rat. Im Taucherwald haust ein riesiger Eber. Der könnte die Siedlung hier an der Satkula fast einen ganzen Winter ernähren. Übertreibe nicht, so ein Vieh gibt es doch gar nicht. Ich habe den Eber neulich selbst gesehen. Geträumt hast du davon in schlafender Nacht. Wir beide haben ihn tatsächlich gesehen Und dein Pferd war Zeuge. Lukas, ärgere ihn nicht. Du weißt doch selbst, dass ich Kita und Mikosch wegen der großen Fährte gestritten haben. Die Auseinandersetzung blieb unklar, weil bisher niemand so ein Tier, weder die Spuren so eines Tieres gesehen hat. Schwarzenberger, erzähle, was du über die Fremde gehört hast. Haben Sie schon den schützenden Fluss die Elbe überquert? Einige erzählen das, die anderen das Gegenteil. Ich persönlich habe nichts gegen sie. Und wenn ich mit ihnen handle, dann bezahlen sie mir Silbertaler. Sie sind nicht so kleinlich wie euer Schmied. Sie bezahlen alles, was ich verlange. Du bist eben ein Händler. Weißt du zufällig, wann sich der Zwölferrat auf dem Lubin trifft? Hast du schon in den anderen Siedlungen etwas erfahren? Hat man davon schon anderswo gesprochen? Ich weiß nichts Genaues. Die Taucherer und die Godoyer vom Schwarzwasser vermuten, dass dies nach der Wintersonnenwende sein wird. Die aus der Heide denken, dass sie schon im Herbst auf den Lubin reiten werden. Lukascher, ich habe hier für dich allerlei eisernes Grobzeug. Hast du die große Streitaxt und die 2 bestellten Schwerter bereitgelegt? Der Weißenberger. Sein Pferd ist erschöpft und lahmt. Flüge, Räder, Pflugscharre, Speisen und Getränke, das alles habe ich auf meinem Gespann. Auch Waren bringe ich euch. Bist du endlich angekommen? Der Weißenberger braucht ein frisches Pferd. Die Streitaxt liegt in der Schmiede. Matto, wo der sich wieder rumtreibt. Matto! Hier bin ich, Vater. Warum rufst du mich? Hilf dem Schwarzenberger. Kann nicht der kleine Brock für mich gehen? Ich warte ganz ungeduldig auf die Jäger. Du kennst meine Anordnung. Vizarier, wo ist der Älteste eurer Siedlung? Hier bin ich. Ich bin der Älteste dieser Siedlung an der Satkula. Vater, frage ihn nach dem dunkelblauen Stoff für Aleninas Rock. Den bestellten Stoff habe ich auf einem besonderen Platz versteckt. Bevor ich aber den Stoff hervorkrame, ist der älteste Winzer an der Reihe. Hier ist eine Sendung für dich. Die hat mir vorige Woche ein Händler aus Fulda übergeben. Er handelt entlang der großen Straße, die vom Osten nach Westen führt. Via Regia oder die Königstraße, wie man sie nennt, erstreckt sich über viele Länder, von Spanien bis in die Ukraine. Von wem wusste der Fremde, dass die Lieferung an mich ist?
Ich habe mit ihm schon oft gesprochen. So hat er mich als auch andere nach der Siedlung Satgula gefragt. Dann hat er erzählt, dass er im Goslar im Kloster übernachtet hat. Als er sich morgens verabschiedete, erwähnte er, dass er Waren für Krakau mitführt. Und so haben sie ihm die Lieferung mitgegeben. Ist das für die Schwester? Für so einen kostbaren Stoff will ich ein schönes, scharfes Schwert in einer ordentlichen Scheide haben. Schwert? Ein scharfes Schwert ist eine gefährliche Waffe. Du kannst ja kaum ein Schwert richtig in der Hand halten. Wie willst du dich damit verteidigen? Selbst die Kinder werden lachen, wenn du dich dabei verletzt. Lukascher, ärgere ihn nicht so niederträchtig. Ich ärgere ihn doch nicht. Ich möchte ja nur böse Verletzungen verhindern. Du bekommst für den Stoff 5 Messer und fertig. 5 Messer? Sag, schämst du dich nicht? Den blauen Stoff habe ich unter größter Gefahr hergebracht. Und was bietest du mir? 5 einfache Messer? Nicht einfache, 5 scharfe Messer. Die Jäger! Die Jäger! Die Jäger kommen! Vater, die Die Jäger! Jäger! So ein dickes Schwein! Das wird für uns ein fettes Essen sein. Brock läuft mit dir zur Schmiede. Dort bekommst du 5 Messer und fertig. Das war das letzte Mal, dass ich dir so einen kostbaren Stoff mitgebracht habe. Der Vater und die anderen tragen eine riesige Sau. Das ist ein Eber. Und Hirsche. Sie haben 4 Hirsche. Das ist eine Sau. Da bin ich mir ganz sicher. Es ist eine Sau. Ein großes, ein sehr großes Ferkelchen. Hurra! Hurra! Vater! Vater! Die Jäger bringen einen riesigen Eber. Kito, Mikoš, Juros, Bana. Co vas to Anzu do Huboke stale nesli, Filisovci doma do Dubje. Schibram, komm doch mal her. Haben wir vor Jahren nicht darüber gesprochen, dass alle Gruben zugeschüttet werden und dass keine neuen gebaut werden? Im Taucherwald an der schläfrigen Eiche. Das ist nicht unsere Grube. Es war ja mehr oder weniger ein Zufall, dass der Eber in diese Falle gelaufen ist. Kito und Jura sind meine Zeugen. Wir erschraken fürchterlich, als plötzlich der Eber im Laub verschwand, als hätte ihn die Erde verschluckt. Lukascher, du weißt doch selbst, dass diese Grube nicht unserer Siedlung gehört. Und Pschibram, du hättest dir aber auch eine bessere Geschichte ausdenken können, als in die alte Wunde zu stechen. Entschuldige, Lukascher, das war nicht meine Absicht. Aber hört, was wir heute Interessantes gesehen haben. Heute Vormittag, als wir der Fährte des Ebers folgten, sahen wir einen sich in der Sonne funkelnden Pferdewagen. 10 Reiter davor und ebenso viele dahinter. Große Fahnen und Fähnchen flatterten im lauen Wind. Diese Gruppe war so auffällig. Das ist gefährlich. Das ist sehr gefährlich. Alles wachsam beobachten und die Anweisungen des Herzogs abwarten. Sich bewaffnen und die Fremden aus unserer Heimat. Ich muss schmieden. Schwerter, Lanzen, Pfeile und Bögen. Und die große Streitaxt. Eine grässliche Waffe, eine tödliche Waffe. Und ein großes Brandopfer. Ein großes Opfer müssen wir in einer Vollmondnacht darbringen. Kito soll alle mit der großen Trommel herbeirufen. Alle unsere, die auf fernen Weiden, auf Feldern und an den Teichen arbeiten. Er soll rufen, damit sie heimkehren. Ein großes Opfer müssen wir darbringen, in der Nacht des vollen Mondes.
Sonnengott, Gott des Mondes, Gott des Blitzes, des Regens und des Donners. Euch ruft die Siedlung Satgula. Wir sind verwirrt, wanken. Wir sind entzweit. Wir bitten. Wir sind in Gefahr, haben Angst. Euch ruft die Siedlung Satgula. erhört uns wie unsere Vorfahren. Helft uns wie unseren Großvätern. Die Fremden vertreibt. Euch ruft der Siedler an der Satgula. Möge ein Brandopfer euch erweichen. Der Verräter Todesnot Verwandle sich in Fröhlichkeit. Für den Siedler hier an der Satgula. Matter! Hindra! Matter! Hindra! Was versteckst du unter deinem Umhang? Mein Schwert! Ist denn schon wieder Krieg? Bei uns nicht, Hindra. Aber die Stämme westlich der Elbe haben sich erhoben. Denke nur mal an die heutigen Händler. Vater hat danach mächtig geschmiedet. So sehr gewütet hat er schon lange nicht mehr. In der ganzen Schmiede sprühten förmlich die Funken. Und nun hocken sie in der Opferstätte. Vater und die anderen. Ich wäre auch gerne dabei gewesen. Warum ist das nur den Männern erlaubt? Ich bin groß, wie Vater, kann mit jeder Waffe kämpfen und kenne alle Fürsten bis zum Baltischen Meer. Warum darf ich nicht kämpfen? Matter, still! Ich fürchte mich nicht. Sei still! Vater hat gesagt, dass unser Ältester von den Händlern einen Schatz bekommen hat. Ist das wahr, Hindra? War bei eurem Vater ein Händler?
Ob das ein Händler war, weiß ich nicht. Aber Vater hat von unserem verstorbenen Onkel etwas geerbt. Und auf dem Totenbett war es sein letzter Wille, dass Vater durch einen Boten das Erbstück erhalten solle. Und war das alles? Sagst du es mir? Es war nichts Besonderes. Vater nennt es nur Erlösung. Was? Sonderliche Zeichen in einer fremden Sprache auf einem Stück Leder. Vater kann die Zeichen lesen und übersetzte. Anno Domini, im Jahre des Herrn 1069 nach Christus. Ist das alles? Nein, aber der andere Teil des Briefes lässt sich... Ich meine nicht den Brief. Die Nachbarn berichten über einen Schatz. Sie sagen sogar, er habe einen wertvollen Schatz bekommen. Von einem Schatz ist mir nichts bekannt. Aber eine wunderliche Schnur mit einem mir ganz unbekannten Symbol war in ein helles Seidentuch eingewickelt und in eine Ledertasche eingenäht. Das ist ein komischer Schatz. Wir müssen nach Hause. Komm, Hindra. Matto, ich habe Angst. Du weißt doch, dass uns niemand verliebt sehen darf. Befehl ist Befehl. Hindra, gräme dich nicht. Ich weiß, dass Vater sehr streng uns beiden gegenüber ist. Doch Gesetze und Vorschriften, Befehle und Gewohnheiten sind nötig in einer Gemeinschaft. Sonst bricht alles zusammen. Ist denn nicht jeder von uns ein Einzelner? Nicht Einzelner, sondern einmalig in der Gemeinschaft, des Stammes, der Siedlung, der Familie. Ach, Matto, du weißt und kennst so viel. Bei dir ist es nie langweilig. Stets lerne ich etwas Neues. Höre! Ein Kriegslied! Was soll das bedeuten? Rüsten Sie zum Kriege? Sie rufen den Gott des Blitzes und des Donners, des Feuers und des Sturmes. Ein schreckliches, tödliches Lied unserer Vorfahren. Das ist der gefährliche Aufruf zum Kampf, der Befehl zum Kämpfen. Und was wird aus mir, wenn du nicht vom Schlachtfeld zurückkehrst? Bisher bin ich stets zurückgekommen. So schlimm wird es schon nicht sein. Vater sagte heute, gefährliche fremde Kämpfer haben die Elbe überschritten. Bisher war der Fluss eine schützende Grenze vor den Fremden. Jetzt ist es aber möglich, dass sie bald in unseren Wäldern erscheinen. Die Soldaten vergewaltigen die Frauen und denken, dass ihnen alles gehört. Der Krieg erlaubt ihnen das. Stimmt das, Matto? Solche Soldaten kenne ich nicht. Wir kämpften immer nur Mann gegen Mann. Ich will nicht, dass die fremden Soldaten unsere Frauen und Mädchen schänden. Ach, Matto. Der Onkel meines Vaters war Soldat. Er war stark und groß wie ein Riese. Hat auf vielen Schlachten gekämpft. Ich habe ihn nur einmal gesehen. Er saß eine ganze Nacht lang mit meinem Vater in der Schmiede beim Feuer und redete. Obwohl es verboten war, habe ich beiden die ganze Nacht zugehört. Damals habe ich aber nicht alles verstanden. Aber an einen Satz kann ich mich sehr gut erinnern. Wenn du auch noch so scharfe Schwerter schmiedest, schneller die Pfeile verschießt, die kühnesten Heerführer erziehst und längere Lanzen besitzt, Elend und Bitterheit, Not und Hass, Tod und schwere Wunden sind dazu die bitteren Beigaben auch eines Sieges. So ähnlich hat es auch unser Vater gesagt, als unser Nachbar zum Kriegsdienst zum Lubiner Fürst gehen wollte. Aber er hörte nicht auf Vater. Was zieht euch dorthin? Neugier und das Abenteuer.
nur mir, worauf wartest du und was überlegst du? Der Winzer ist also als ein Verräter zum Tode verurteilt. Der oberste Rat hat das so bestimmt. Will sich der Angeklagte verteidigen? Verteidigen? Er soll hingerichtet werden oder geopfert. Ein Feueropfer. Damit können wir die Fremden einschüchtern. So ein Opfer hier an der Grenze erschreckt diejenigen, die die Grenze überschreiten wollen. Winzer, schweigst du absichtlich? Die Fremden haben schon die Elbe überquert. Sie unterwerfen sich Stamm für Stamm. Vielleicht sitzt sogar ein Verräter unter uns. Hast du einen Beweis? Wir müssen uns besser verschanzen und unsere Götter dringlich um Hilfe bitten. Wir opfern ihnen doch, wenn Vollmond ist, unsere Schafe und Böcke, Ziegen und die kräftigen Rehe. Diese würden sicherlich auch zu unserer Ernährung dienen. Siehst du ein, dass das nicht reicht? Wir müssen anders opfern. Biberbo und Chornobo sind unzufrieden mit unseren Opfern. Würden sie sonst so ein Unrecht zulassen, dass die Fremden hier bei uns eindringen? Es war keine Sendung des Kaisers, auch nicht des Königs. Es ist kein Preis, kein Silber dem Verräter. Der Onkel, bei dem ich die Schriftkunst erlernte, ist gestorben. Ich habe von ihm etwas geerbt. Mir ist... Ich weiß nicht, wie anfangen. Also... Der Brief ist in lateinischer Sprache geschrieben. Beim Onkel habe ich gelernt, diese Schrift zu deuten. Ich habe das Schriftstück mit und kann es euch übersetzen. Und wenn du uns beliegst, damit du nicht sterben musst? Nicht einmal so viel Vertrauen hast du zu mir? Zweifelst du ehrlich oder bist du so verblendet? Meinetwegen soll er lesen. Ich bin gespannt, was ihm dieser, welcher anderen Göttern und Königen diente, schreibt. Als er vor vielen Wintern einmal hier war, erschien er mir nicht so sympathisch und unseren Göttern abgeneigt. Als wir damals ein Opfer darbrachten, um die eisigen Winde zu vertreiben, stand er abseits. Also auch ein Verräter, wie den Rock oder die Jacke. So hat er sich seiner seit der Kindheit gepflegten Gewohnheiten entledigt. Wenn er sich damals von unseren Opfern fernhielt, so hat er es in der Fremde auch gemacht. Er hat dort den neuen, einzig wahren Gott kennengelernt. Nur einer. Und worum kümmert er sich? Um Donner und Blitz, Helligkeit und Dunkelheit. Das schafft ein Gott allein nicht. Er ist der Schöpfer. Er hat unsere Erde erschaffen. Bei ihm ist alles möglich. Das ist nicht wahr. Das ist unmöglich. Das ist Lästerei. Unsere Väter, Großväter, Urgroßväter, alle unsere Vorgänger kennen den Biberbo und Chornobo, kennen den Gott des Blitzes und des Donners, kennen den Gott des Regens und Winters, den Gott der Sonne und der Hitze, den Gott der Fruchtbarkeit und Lebens und den Gott des grausamen Todes. Sie kennen nicht den barmherzigen Gott, den Erlöser der Welt, den lieben, guten Vater, der sich um Wärme, Regen, Sonne, Donner und Frost kümmert. Das ist Spötterei. Ins Feuer mit ihm. Schluss jetzt. Zurück auf eure Plätze. Bis zur Morgendämmerung ist noch viel Zeit. Ich möchte wissen, was sein Onkel aus Goslar schreibt. Löst die Fesseln, damit ich das Päckchen öffnen kann und vorlesen. Ich werde schon nicht fliehen. Dafür bin ich zu alt.
Mikosch, entferne die Fesseln und stelle dich neben ihn. Warum? Ihn ängstigt nicht einmal die Todesgefahr. Er opfert sich für einen fremden Gott, den er als einzigen nennt. Nun schwatzt du auch schon so. Alleiniger Gott, so ein Quatsch. Meint ihr wirklich, dass alle unsere Tänze, Rufe, gewohnte Ritusse nichts wert waren? Lukas, schweig! Anno Domini, im Jahre des Herrn 1069 nach Christus, schreibe ich dir, mein Lieber. Als ich bei der letzten großen Ernte bei euch in Goslar weilte, habe ich dir schon viel von meinem Schatz erzählt. Sogar verschiedene Schriften von ihm habe ich dir mitgegeben. In die elbischen Gegenden unterhalb der Berge eurer Götter ist der wahre Glaube, die seit 1000 Jahren bekannte Erlösung noch nicht durchgedrungen. Ich selbst habe den dreifaltigen Gott auch erst nach abenteuerlichen, gefährlichen und belehrenden Pilgerreisen kennengelernt. Jetzt, auf dem Sterbebett liegend, will ich, dass du mein Zeichen, ein vom Papst Gregor V. in Rom gesegnetes Kreuz, aus purem Silber erbst. Ich musste mich damals auf den Weg machen, um den einzigen wahren Gott zu finden. Zu euch in die Heimat der Vorfahren ist er unterwegs. Leider kommt er nicht so, wie wir es erwarten. Seid dem neuen Gott offen gegenüber, aber wachsam. Es kommen ehrliche Prediger und stolze Männer. Mit ihnen kommen aber auch grausame Fürsten, Soldaten, Räuber und Händler. Einen von den guten Predigern. Damit endet der Brief plötzlich. Fanatiker! Der Grausame schickt uns Fremde in unsere Heimat, damit die uns unterwerfen. Ein guter Prediger macht den Zuhörer abhängig. Es ist also doch wahr, was in der Nachbarschaft erzählt wird. In einigen Tagen wird auf dem Lubin der große Rat aller umliegenden Stämme stattfinden. Der Älteste jeder Siedlung ist eingeladen, ebenso der Rechtsanwalt und der Richter. Dobomir, eigentlich wollte ich Lukas mitnehmen, aber wer übernimmt dann die Abwehr der Feinde? Wer schützt unsere Siedlung an der Satkula? Lukas kann am besten die Kämpfer anleiten. Er schmiedet die besten Waffen. Winzerja, du bist nicht mehr Ältester, zum Tode verurteilt und hingerichtet wirst du zu Asche. Dann werde ich Ältester sein. Der Winzer ist angeklagt, aber nicht verurteilt. Noch ist er Ältester. Und ich als Richter bestimme nach unseren Gesetzen. Der Winzer kennt die Zeichen der Fremden und versteht sie auch. Das kann uns nicht zum Schaden sein. Die Götter werden mit ihm, einem alten, klapprigen Opfer, ohnehin nicht zufrieden sein. Wenn wir bei ihnen Gehör finden wollen, ja müssen wir etwas Schönes, Junges, Erstgeborenes opfern. Das habe ich bei den Spreewaldstämmen erlebt. Eine lange Dürre ließ fast alle Quellen austrocknen. Keine Bäche mehr, die Teiche leer und staubige Felder mit verdorrten Früchten. Nach dem Opfertag regnete es 3 Tage. Aber die Ernte war verdorben, nicht wahr? Und damit war das ganze Opfer umsonst. Aber die Felder waren gut getränkt und die Fische, Frösche, Enten und Gänse waren sehr glücklich. Wälder, Bäume und das Gras, alle bekamen ihr frisches Grün zurück. Das ganze Volk hat der Regen nach der schrecklichen Trockenheit erfrischt und gewaschen. Das Opfer war nicht umsonst. Aber die Ernte blieb verdorben. Streitet euch nicht. Jedes ehrliche Opfer hilft. Und was machen wir mit dem Winzer? Ist er von aller Schuld befreit?
Der älteste Winzer bleibt gefesselt, bis seine Unschuld bewiesen ist. Mikosch und Janosch werden ihn bewachen. Lukascho, schaue nach ihm, wenn du weggehst. Auf zum Lubin! Matto, verrate mir doch, was mit Vater geschieht. Warum haben sie ihn gefesselt? Ich weiß es nicht, kenne nicht den Grund. Sie haben ihn zwar angeklagt. Du hast es ja selbst gehört und gesehen. Den Brief und das Kreuz und... Und. Ich verstehe gar nichts. Die Sendung ist eine Erbschaft. Wie ein Dieb haben sie ihn gefesselt. Er ist doch der Älteste der Siedlung und hat gewiss keine böse Absichten. Denken Sie wirklich, dass Vater der Siedlung schadet? Aber Vater hat gesagt, dass... Ja, gerade dein Vater hat ihn beschuldigt, hat ihn als Verräter bezeichnet und sagte, er gehöre ins Feuer. Du kennst ihn ja. Unehrlichkeit verträgt er nicht. Und ist schnell zornig. Dann geht er in die Schmiede und schmiedet Schwerter. Die besten schmiedet er, wenn er wütend ist. Allen Ärger, allen Zorn hämmert er mit dem großen Hammer in das Schwert. Ich erschrecke immer, wenn ich ihn so erblicke. Aber er bemerkt das gar nicht. Am nächsten Tag wundert er sich nur, wenn er das Schwert ausprobiert. Das erste Schwert, welches er mit dem Fürst auf dem Lubin geschmiedet hat, hat Vater geschmiedet, als die Mutter tödlich verunglückt ist. Sie ging in die Bären, fiel in eine so große unterirdische Grube. Unglück, Zufall, Schicksal! Dieser neue Glaube? Was ist denn daran so gefährlich? Wenn das wirklich wahr wäre, dass es nur einen einzigen Gott gibt und dass er mächtiger ist als alle anderen. Ist es denn wahr, dass sich die Götter Brandopfer wünschen? Unsere Großväter, Urgroßväter und alle die anderen vor uns haben mit den Brandopfern ihre Bitten und Danksagungen dargebracht. Wie kannst du nur zweifeln? Ich zweifle nicht. Frage nur. So war es bei den Großvätern, Urgroßvätern und so bleibt es. Ist die Schnur mit dem Kreuz wirklich so ein riesiger Schatz? Dein Vater war immer so ruhig und guter Hoffnung, wenn er vom einzigen Gott sprach. Vom guten Prediger war im Brief die Rede, aber auch vom Räubern. Ob es wirklich wahr ist, was Juro erzählte, dass die Fremden unsere Siedlungen niederbrennen und alle Einwohner erschlagen, das Vieh töten und alle Vorräte vernichten? Ich weiß es nicht. Es ist aber durchaus möglich, dass sich durch die Fremden unser Leben verbessert. Vielleicht können wir noch viel dazulernen. Vielleicht wirst du eines Tages genauso ein Schmied wie dein Vater. Oder gar besser. Ich werde dann aber Pflugschare schmieden, aber keine Schwerter. Ein Haus für uns beide, mit einem Feuer, das nie erlischt. Ein schnelles Pferd und eine gute Milchkuh. Einen Knaben und ein Töchterchen. Und gerechte Entscheidungen für unsere Siedlung. Euer Garten ist groß und die Früchte auf den Bäumen versprechen eine gute Ernte.
Ich lade Sie zu einer Tasse Tee ein. Herzlichen Dank. Diese Einladung nehme ich gern an. Lieber Mitbruder Pater Leo, ich habe eine kleine Bitte an Sie. Besser gesagt eine Frage. Ich bin neugierig, ob Ihnen bekannt ist, wann... Also, es sind nun schon 1,5 Jahre vergangen, dass er uns zuletzt besucht hat. Die Leute hier in Godoby fragen mich ständig, wann besucht uns der Bischof Benno? Auch ich weiß den Tag nicht genau. Wir in Budessin warten genauso ungeduldig auf ihn. Ich weiß aber, dass der Bischof uns bald besuchen wird. Wir bereiten uns in der Gemeinde auf ein großes Fest vor. Was für ein Fest? 12 Gläubigen wird Bischof Benno das Sakrament der Firmung erteilen. Zu Ostern wurden sie getauft. Das ganze Jahr haben sie sich darauf vorbereitet. Da können Sie sich vorstellen, wie ungeduldig sie sind. Das freut mich für Sie. In letzter Zeit haben wir zusammen mit Bischof Benno gute Erfolge gehabt, was die Verbreitung des Glaubens betrifft. Gott segne seine Werke. Seine missionarische Arbeit bringt Früchte. Er ist im Volk sehr beliebt. Der Bischof ist wirklich ein guter und beispielhafter Hirte seiner Herde. Mit viel Liebe und Begeisterung übt er sein Amt aus. Mit ehrlicher Überzeugung bemüht er sich um die Menschen. Vielen hat er den Glauben näher gebracht. Und mit welcher Begeisterung er predigt. Sogar die slawische Sprache hat er sich angeeignet, damit ihm das Volk besser versteht. Wie es Jesus seinen Aposteln befohlen hat, geht hin in die Welt und lehrt alle Völker dieser Erde und tauft sie in meinem Namen. Genauso erfüllt unser Bischof diesen Auftrag in unserem Volke. Wir sind ihm dafür sehr dankbar. Es ist nicht selbstverständlich. Ich meine, sein Besuch bestärkt uns alle im Glauben. Seine Predigten festigen unser Glaubensbekenntnis, besonders in schwierigen Zeiten. Seine Anwesenheit bereichert die christliche Gemeinschaft. Und Ihnen ist wirklich nicht bekannt, wann er uns besucht? Nein. Nun ist es aber wirklich Zeit, dass ich mich auf den Weg begebe. Ich muss noch nach Budussin laufen. Ich lade Sie ein, lieber Bruder, zur heiligen Firmung nach Budussin zu kommen. Vergelt's Gott für die Bewirtung. So ein Angebot nehme ich gern an. Gute Heimreise und ein Wiedersehen in Budussin. Herr Bischof, ich habe doch um absolute Ruhe gebeten. Aber Herr Bischof, es ist eine besondere Ausnahme. Bruder Jano, wenn Sie mich nun schon gestört haben, so verraten Sie mir doch, um welche besondere Ausnahme es sich handelt. Herr Bischof, die Königin möchte mit Ihnen sprechen. Die Königin? Die Gemahlin Heinrichs IV.? Soll bitte eintreten.
Willkommen hier in Meißen, gnädige Herrin. Entschuldigen Sie, ehrwürdiger Vater, dass ich Sie störe. Gnädige Herrin, ich freue mich über Ihren unerwarteten Besuch. Bitte setzen Sie sich. Wollen Sie mir mit Ihrem Besuch vielleicht verraten, dass der Krieg beendet ist und Ihr siegreicher Gemahl bald vom Schlachtfeld heimkehrt? Obwohl der grausame Krieg und die Streitigkeiten mit Rom beendet sind, so bedrücken mich doch seelische Qualen, wenn ich in die Zukunft schaue. Was wird nun kommen? Für das Land? Für unsere Ehe. Ich weiß, dass in der Fremde auf den Schlachtfeldern manches passiert. Wenn er heimkehrt, winkt neues Glück, das ich euch beiden aus vollem Herzen wünsche. Herzlichen Dank für die guten Wünsche. Entschuldigen Sie, dass ich Sie mit meiner Seelennot belästige. Mehr dürfte ich nicht sagen. Ach, verehrter Vater, mein königlicher Gemahl liebt mich nicht mehr und will mich verstoßen. Er sagt, ich passe nicht zu ihm. Und Frauen, welche er zu lieben meint, halten wenig von der Ehre des königlichen Namens. Ich bitte Sie innigst um Rat, der mir in dieser schweren Stunde hilft. Weinen will ich nicht, nicht einmal richtig beten kann ich. Das ist schlimm, gnädige Herrin. Es ist schlimm für Sie, schlimm für den König und das ganze Land. Aber die Schuld trägt er nicht allein. Nicht Sie, gnädige Herrin, sondern die Erzieher in seiner Jugend. Zu früh verstarb der Vater. Erzbischof Arno war zu streng bei der Ausbildung und Adalbert zu weich. Nun sind Habgier und Starrsinn, Boshaftigkeit und Stolz königliche Eigenschaften. Als ob dies noch nicht reichen würde, scharen sich um ihn schlechte Ratgeber und vermeintliche Freunde. Hier helfen nur Hoffnung und Geduld. Glauben und hoffen Sie, dass er seine guten Eigenschaften bald wieder erlangt. Also muss ich geduldig warten und alles versuchen, dass er mich erneut liebt? Gewiss ist das schmerzhaft und quälend. Sie sind aber jung und voller Lebenslust und Hoffnung. Werfen Sie nicht gleich die Pflughäute ins Korn. Vertrauen Sie auf Gott. Vertrauen Sie in der Not der himmlischen Königin. Erbitten Sie von ihr die Gnade der vollkommenen und aufopferungsvollen Liebe. Natürlich sind Treue und Liebe die Grundpfeiler der Ehe. Liebe, ja, vielleicht erwärmt die Liebe das eisige, kalte Herz des Königs. So vernünftig hat mir kaum jemand zugeredet. Mein Herz, das erstarrt war, erwacht, erlebt, eine neue Hoffnung. Auf dem Hofe des Königs höre ich nur Worte der Rache, mit denen man versucht, in mir Eifersucht und Hass gegenüber dem König zu wecken. Nehmen Sie diese gute Botschaft und lesen Sie darin, wenn die Hoffnung schwindet, das hohe Lied der Liebe. Liebe ist gutmütig, Liebe ist erwartungsfroh, Liebe ist nicht eifersüchtig, Liebe ist sehr geduldig und voller Hoffnung. Wie gutmütig ihr doch seid, die herrlichen Worte beruhigen mich. Ich danke Ihnen aus vollem Herzen. Ihnen wünsche ich, gnädige Herren, dass die königliche Ehe aufblüht in wahrer Liebe. Möge euch Gott auf allen Wegen begleiten und beschützen. Ich sorge mich um sie, weil ich ihre Feinde kenne. Auf dem Hofe des Königs hassen sie euch. Immer wieder versuchen sie, ihnen neue Fallen zu stellen. Um mich sorgt euch nicht und danke für eure Aufrichtigkeit.
Entschuldigen Sie, ich bereite mich gerade auf eine längere Missionsreise ins Land der Milzäner nach Godoby vor. Ich bin glücklich, dass Sie mich angehört haben. Herzlichen Dank für alles. Das ist meine Aufgabe. Pater Janner, begleite die Königin zur Pforte. Auf Wiedersehen, gnädige Herrin. Pater Janner, rufe bitte Kanonikus Bernhard zu mir. Herr Bischof, der Kanonikus Bernhard kommt. Augenblick bitte. Pater Jan, verraten Sie mir doch, in welcher Angelegenheit der Herr Bischof mit mir reden möchte. Ich denke, er möchte Ihren Rat wegen der Missionierung im Osten bei den Milzenern einholen. Augenblicklich scheint alles erfolglos zu sein. Ja, wir brauchen dort Männer, die sich für das Reich Gottes begeistern und die Kirche aufbauen wollen. Salz sollte wieder Salz werden. Das Salz soll den Geschmack verbessern und nicht verderben. Eigentlich müssten wir Geistlichen das Salz sein. Die Kirche sollte sich nicht auf das Geld und den Besitz stützen, sondern sich zur Armut und zur Liebe zum Nächsten bekennen. Das würde wirklich nützlicher und heilsamer sein. Wir sollten unsere Herzen öffnen, beten und Gott vertrauen. Wir sollten mit gutem Beispiel die Menschen zum richtigen Glauben anregen. Zur Zeit Ottos des Großen hat der Markgraf Gero mit seinen listigen und verderblichen Handeln viel Unruhe gestiftet. Er hat mehrere slawische Heerführer und Stammesälteste ermorden lassen. Die slawischen Stämme hassen uns und rächen sich an jedem Fremden. Sie begrüßen uns nicht mit Palmen, eher mit Knüppeln. Wir müssen daher mit Gottes Hilfe und Liebe den Glauben verbreiten. Hier aus Meißen sollten Frieden und Segen ins Land getragen werden. Segen braucht das Volk und das Land, braucht der Mensch und die Pflanze. Ruhe und Frieden wären schon ein großer Segen. Herr Bischof, erlauben Sie, dass ich darauf aufmerksam machen möchte, dass nicht alle Ihrer Meinung sind. Viele möchten die slawischen Stämme mit Gewalt niederschlagen. Sie streben nach Besitztum. In der Öffentlichkeit verspottet man sie und nennt sie der kleine Bischof. Das stört mich längst nicht mehr. Dieses Verhöhnen trifft mich nicht. Kanonikus Bernhard, du kümmerst dich hier um alles, bis ich mit Bruder Jano wiederkomme. Meine Mutter in Godoby erwartet mich schon. Es sind schon fast 3 Jahre vergangen, als uns der Herr Bischof das letzte Mal besucht hat. Er ist ja auch nicht mehr der Jüngste. Und so eine Reise ist für ihn sicherlich anstrengend und beschwerlich. Ja, ich bewundere ihn. Die ständigen Kämpfe hier im Land erschweren seine Pilgerreise. Die Missionierung ist eine schwere Aufgabe in dieser unruhigen Zeit. Zu all dem hat er sich noch mit den Ungerechtigkeiten auf dem königlichen Hofe zu plagen. Unser Bischof muss viel ertragen.
Ich wundere mich, mit welcher Begeisterung, Liebe und Ausdauer er sein Amt ausübt. Mutter Bezella! Mutter Bezella! Sie sind schon zu sehen. Wie nah sind Sie schon? Sie kommen gerade über den Hügel. Ich sehe schon das Gespann. Mein Herz pocht. Pater Jano, erzähle mir von den Milzähnern. Du kennst sie besser als ich. Du stammst ja aus Budissin. Es ist ein einfaches, fleißiges und arbeitsames Volk. Es ist ein friedliches und zufriedenes Volk. Sie singen gern, musizieren und tanzen. Damit zeigen sie ihre Lebenslust. Manchmal sind sie etwas eigensinnig. Sie pflegen ihre Besonderheiten. Ein richtiger Missionar erkennt die Eigenheiten jedes Einzelnen. Er muss sie aber auch anerkennen. Herr Bischof, ich bewundere Sie, wie Sie den slawischen Völkern in ihrer Muttersprache predigen, wie Sie sich mit ihnen unterhalten und die Massen begeistern. Schauen Sie, wir sind schon in Godobi angekommen. Herr Bischof, ich begrüße Sie ganz herzlich hier in Godobia. Die Gemeinde hier in Godobia und die Gemeinde in Budissin warten schon sehnsüchtig und ungeduldig auf den bischöflichen Besuch. Herzlich willkommen, mein Sohn. Der Friede Gottes sei mit euch. Wie war die Reise hier nach Godobi? Gott sei Dank, dass wir ohne Hindernisse angekommen sind. Das Wetter war angenehm. Ich begrüße auch Sie, Pater Jan. Ich bin stets erneut glücklich, wenn ich euch beide hier in Godobi erblicke. Mein Sohn, ich sorge mich um dich. Du hast dir immer schon Sorgen um mich gemacht. Die Falten in deinem Gesicht verraten deine Mutter mehr, als du sagst. Freilich kann ich dich in deinem Dienst nicht zurückhalten. Das weißt du doch, mein Sohn. Ich danke dir, Mutter, dass du mir immer meine persönliche Freiheit gelassen hast. Besonders, als mich der Herr berufen hat. Nun ist genug geredet. Bitte kommt zu Tisch. Das Abendessen ist vorbereitet. Schluss! Wir müssen weiter! Was soll das? Gönne uns doch eine Abwechslung. Der Hauptmann hat befohlen, geradewegs nach Budissin zu reiten. Aber für die Bewohner könnte das ein Zeichen sein, dass wir uns nicht vor ihnen fürchten. Befehl ist Befehl! Mir nach! Weg mit euch! Was wollt ihr hier? Manto!
Domot domu dżęsiadu, wotros koso prowoju, gdyż je kosa tupawsza, zmysna żniezny hiczni ma. Domot domu dżęsiadu, wotros kosy próbuje, gdyż je kosa tupawsza, znowu bije na. Jeliniście klepali, porjadnie obutrajni, żnie to budu bolosne, kupka kosa mierza mnie. Jeliniśmy klepali, utrajnie a postochy, kupka mozle na rostu. Pferde! Ein Gespann! Pferde! Ein Fremder! Brrr, Diabolus et infernum. Wohin habe ich mich hier verirrt? Winzer, hast du ihn verstanden? Natürlich, aber frage nicht, was er gesagt hat. Du bist in der Siedlung an der Satkula. Ach, der versteht mich doch nicht. Flumenius Colonia Satkula. So ein Dreck. Ich muss doch bis zum Abend Meißen erreichen. Ich dachte mir, dass die Via Regia besser befahren ist. Und nun habe ich mich verirrt. Hoffentlich bemerkt das der gnädige Herr nicht. Der gnädige Herr, wie du ihn nennst, bemerkt alles. Aber diese herrliche rhythmische Musik interessiert mich. Das ist euer Bischof, Benno. Ich meine, unser Bischof. Ich bin natürlich auch euer Bischof, obwohl ich nicht genau weiß, wo die östliche Grenze des Bistums verläuft. Liegen Budesin und Godobi östlicher, dann bin ich natürlich auch euer Bischof. Vinzarior, frage ihn, weshalb er uns besucht. Das ist Zufall, obwohl es Zufälle nicht gibt. Ich bin zu euch ausgesandt, ich bringe euch die frohe Botschaft. Frohe Botschaft? Ein guter Prediger vernebelt die Gedanken. Ein guter Prediger beeinflusst Entscheidungen. Ein guter Prediger verwirrt die Zuhörer. Ein guter Prediger ist selten ohne Gottes Barmherzigkeit unterwegs. Ein guter Prediger kann mit listigen Lügen betrügen. Nur wenn ich ein offener, ehrlicher und überzeugender Prediger bin, kann ich euch den Weg ins Himmelreich zeigen. Du sagst über dich, dass du ein Prediger bist. Ob ein guter oder ein falscher, werden wir ja in der Zukunft sehen. Ob anständig oder ordentlich, werden wir nur dann erfahren, wenn wir ihn nicht schon von vornherein verurteilen. Beurteilen können wir das nur dann, wenn wir ihm gegenüber keine Vorurteile haben. Heutzutage, wenn sich das Rad der Zeit so schnell dreht, wenn eine Veränderung die andere jagt, wenn du oft nicht weißt, ob du dem Kaiser oder dem König die Steuern zahlst, wenn die Länder laufend ihre Gesetze ändern, weil es ständig wechselnde Streitereien gibt. Wem gehört die Lausitz? Heinrich IV. Oder Bratislav II.? Wenn ich meine Zukunft kennen würde, hier im Weinberg meines Herrn, ob ich dennoch die Last auf mich nehmen würde? Jeder muss sein Kreuz tragen. Jeder sich mit seinem Schwert wehren. Jeder ist in seinen Dienst berufen. Ich verstehe gar nichts. Einmal sprecht ihr in einer fremden Sprache, dann wieder Lateinisch. Könnt ihr euch denn nicht einigen? Wir verhandeln doch erst, Mutter. Und heute werden wir uns gewiss nicht einigen. Hauptsache, ihr streitet euch nicht. Sonst müsst ihr euch wieder versöhnen.
Meißen ist doch ein Ort weit im Westen. Warum pilgert ihr von so weit hierher? An deiner Frage erkenne ich, dass du erfahren und klug bist. Er ist unser Ältester und Lukas ist unser Heerführer. Kann ich mir die Schwerter und die Lanzen deiner Soldaten näher ansehen? Das ist nur die Eskorte. Als wir herkamen, hörten wir herrliche rhythmische Klänge und Gesang. Das Singen war bis zur Via Regia zu hören und der Mönch hat mich überredet, hierher zu fahren. Wir bereiten uns auf die Ernte vor. Dazu brauchen wir scharfe Sensen. Winzer, ich will die Schwerter und Lanzen sehen. Waffen. Euer Heerführer sieht nur Waffen. Als wir hierher fuhren, fiel mir die große Opferstätte außerhalb der Siedlung auf. Benutzt ihr sie wirklich? Wir brauchen doch die Hilfe unserer Götter. Viele Generationen haben dort schon geopfert. Bald ist die Nacht des vollen Mondes. Dann feiern wir ein großes Opferfest als Auftakt zur Ernte. In der Siedlung Godoby am Schwarzwasser wird nach der Ernte im Herbst auch ein großes Fest sein. Ich werde dort eine Kirche weihen. Der neue Glaube ist schon so nah? Er ist schon längst unter euch. Wenn wir die Herberge hinter den Lausitzer Bergen noch vor Abend erreichen wollen, müssen wir uns beeilen. Meine Pferde sind nicht mehr die jüngsten. Und ihre Mutter schimpft, wenn wir sie zu sehr durchschaukeln. Ich schimpfe doch nicht. Mir wird aber schlecht, wenn der Wagen immer so hin und her schaukelt. Fahren wir jetzt endlich. Ich will in die Herberge. Treib uns doch nicht so an, Mütterchen. Wir müssen uns doch erst anständig verabschieden und die Siedlung segnen. Und was wird mit der Opferstätte? Dafür haben wir jetzt keine Zeit. Mutter will weiter und der Kutscher fürchtet, dass wir die Herberge nicht vor Sonnenuntergang erreichen. So komm, im Herbst sind wir wieder in Godoby. Eine komische Gruppe. Einige sprechen sogar unsere Sprache. Das waren vielleicht Lanzen und Schwerter. Das muss ich in der Schmiede gleich ausprobieren. Der ist Bischof? Und warum hat er das gleiche Zeichen um den Hals, wie Winzer es bekommen hat? Das ist ein Kreuz, das Zeichen des Glaubens an Jesus Christus, den Erlöser der Welt. Hey, im Winter könnt ihr herumstehen. Jetzt müssen wir das Erntefest vorbereiten. Buďte, Pane, zbožony, kryje tu na hotovy, pola rola, vuko trawa, liži siročena, odpoczuje zmydla, liži siročena, odpoczuje zmydla. Więc ty świcie żnicogi, częściśniu
zjasnie Żydzie niszczoje, miasta kłosy zapliście, zjasnie Żydzie niszczoje. Jasno potom na pšaci, tu na bišćel votuči, zadowania, czakowania, napieniaši w utrobie, snopy przed a komory, napieniaši w utrobie, snopy przed a komory. Bruder Manuel, der Bischof Benno kommt gleich. Setz dich doch und warte auf ihn. Danke. Pater Janor, ist es wirklich wahr, was gesagt wird, dass unser Bischof damals wegen einem Streit mit dem Kaiser Meißen verlassen musste? Dass er die Kirche zugeschlossen hat und den Schlüssel in die Elbe geworfen? Als er nach 3 Jahren nach Meißen zurückkam, ging er in ein Wirtshaus und bestellte sich zum Mittagsmahl einen Fisch. Und gerade in diesem Fisch fand er den Schlüssel der bischöflichen Kirche. Man sagt, es war ein Wunder. Ja, ein Wunder. Pater Manuel, ich bin froh, dass du meinem Ruf gefolgt bist. Ich habe eine Bitte, nein, eine Aufgabe für dich, bevor du nach Godoby gehst. Damals, als ich das erste Mal zu den Milzedern gepilgert bin, haben wir uns in die Siedlung an der Satgula verirrt. Dort habe ich Menschen getroffen, die offen sind für die neue Zeit. In den letzten 20 Jahren habe ich sie bei meinen Fahrten nach Godoby immer wieder mal besucht und bin nun der Meinung, das Samenkorn des Glaubens, das damals ausgesät wurde, hat sich zu Pflänzchen entwickelt und muss jetzt gehegt und gepflegt werden. Wenn du nach Godoby kommst, vergiss mir meine Siedlung nicht. Vater, heute kommt Pater Manuel zu Besuch. Der Junge ist vom Mönch ganz begeistert. Seit er unsere Siedlung besucht, ist es hier irgendwie ruhiger. Aber manchmal kommt es dennoch zu Streitigkeiten. Besonders dann, wenn uns der Mönch mit seinen Reden in Verlegenheit bringt und uns mit zweideutigen Sätzen einfach auf dem Dorfplatz stehen lässt. Meinst du nicht auch, dass wir Jahr für Jahr weniger opfern? Ich denke, das liegt am Wetter. Solche eisigen Winter wie in unserer Kindheit haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Und an solche heißen, trockenen Sommer ohne Regen kann ich mich auch nicht entsinnen. Und überdies brauchen wir unser Vieh und das Wild zur eigenen Ernährung. Seit die neuen Siedler mit uns jagen, gibt es weniger Wild.
So einen Eber wie damals werden wir wohl in unseren Wäldern nie mehr erlegen. Vater meinte, die Opfer seien unnütz, mit ihnen erreichen wir nichts. Er ist oft in der Gegend bei Goddobin unterwegs. Die Schnur mit dem Kreuz ist für ihn wie die Erlösung. Er hat mir versprochen, dass ich die Schnur mit dem Kreuz mal erben werde. Oft überlege ich, ob es richtig ist, gewohnte Bräuche unserer Vorfahren mit einer unsicheren Zukunft zu vertauschen. Stets ändert sich etwas. Manchmal sind es nur Kleinigkeiten, die sich an althergebrachten Bräuchen ändern. Pater Manuel. Mato, Jindra und die Kinder, seid alle gegrüßt. Auch wenn es manchmal so scheint, dass alle bisher geltenden Vorschriften auf den Kopf gestellt sind, so behalten dennoch das Gebot des gemeinsamen Lebens und die Ehrfurcht und die gegenseitige Liebe ihre Wertigkeit. Du überrascht uns stets. Und was ist mit den gewohnten Ritualen? Ich weiß, dass hinter der Ablehnung des Neuen kein böser Wille steckt, sondern die berechtigte Angst, dass sich auch das letzte Gute an Gewohnheiten verliert. Als Kind lernt man schneller. Als Kind ist man offener, toleranter. Schon Jesus hat gesagt, Kinder sind das Licht der Welt. Ich bin doch keine Fackel. Nicht Fackel, Irrlicht musst du sein. Den Menschen den Weg zeigen, nicht verführen. Begeistert für die Sache Gottes sein und nicht starrköpfig. Beispiel sein, voller Gnade und Fröhlichkeit. Die Aufgabe soll kein Joch sein, aber Freude über die Erlösten. Bin ich nicht auch so einer? Heimlich. Ganz tief im Herzen sitzt die Begeisterung. Starrköpfig bin ich nicht. Ich versuche in der Familie und gegenüber den Nachbarn ein gutes Beispiel zu sein. Ich muss aber auch daran denken, dass ich die ererbten Tugenden meiner Vorfahren weitervermittle. Wie jetzt du, so habe auch ich abgewogen. Die gewohnte Umgebung, Bekannte, Nachbarn, die erlernte Sprache und die Traditionen während eines Jahres soll ich mit einer unsicheren Zukunft vertauschen. Ich bin aber ausgesandt, die Heilige Schrift zu verkünden. Das allein ist meine Aufgabe. Manchmal fühle ich mich wie ein Hirte in einem fremden Hirtenstall. Ihr seid zwar meine Schafe, aber ich kenne euch nicht. Du musst uns öfters besuchen. Eigentlich müsste ein Hirte zusammen mit seinen Schafen aufwachsen. Dann würde er ihre Gedanken, Sorgen und Nöte erst richtig erfassen. Sei gegrüßt, Mönch. Unsere Gedanken waren gut, bevor die Fremden herkamen. Unsere Sorgen waren einfache Sorgen. Und unsere Bitten sendeten wir als Brandopfer unseren Göttern. Abgöttern. Als ich noch so ein 5-jähriger Junge war, stritten mein Großvater und Winzer, dein Großvater, wem wohl der Bach zwischen ihren beiden Siedlungen gehöre. Soviel ich weiß, haben sie sich bis heute nicht geeinigt. Wenn du ihn ganz einfach den Nachbarn überlässt, darfst du ihn nicht ohne Erlaubnis des Nachbarn überqueren. Wenn man sich einigt, das linke Ufer gehört mir und das rechte Ufer euch, wem gehören dann die Fische darin? Dir gehört weder die rechte noch die linke Seite, auch nicht das kleinste Fischlein. Dir gehört nur dein Leben. Und eines Tages wirst du gefragt werden, ob du in deinem Leben auch alles richtig gemacht hast. Also, wenn beide Nachbarn das Wasser und die Fische zum Wohle aller nutzen, so wird der Bach nicht missbraucht. Die Frage bleibt, ob das dem Leben dient. Manchmal aber müssen wir unsere Kräfte messen. Manchmal brauchen wir einen kleinen Sieg. Das ist einerseits ein guter Ansporn, aber so ein Sieg beflügelt das redliche Denken.
Das Siegen berauscht, wenn es sich stets wiederholt. Ist es ab und zu, schadet es nicht. Der neue Glaube predigt die Erlösung nach dem Tod. Aber es geht auch um Verdammnis und dem ewigen Feuer in der Hölle. Man spricht sogar davon, dass alle, die sich hier bekehren, auf ein großes himmlisches Fest eingeladen sind. Dieses große Fest möchte ich eines Tages auch mitfeiern. Pater Manuel, ich möchte dann ganz nah bei dir sitzen. Der Schwarzenberger und der Weißenberger. Der Weißenberger. Beide zusammen? Entweder hat der Weißenberger ein neues Gespann oder der Schwarzenberger ein lahmes Pferd. Die Händler kommen zu uns. Stoff für Schüssel, auch Wein und Honig fahre ich schon 20 Jahre lang. Mehl, Erbsen, viele Neuigkeiten. Alles, was ihr braucht, der Händler hat's auf Lager. Sendungen und Botschaften, traurige, lustige, geheimnisvolle. Das alles habe ich auf meinem Gespann. Nein, alles habe ich auf meinem Gespann. Ein Händler bin ich und ich handele. Auf dem Gespann fährt er ein. Der Händler scheint bedrückt zu sein. Ich begrüße dich, Schwarzenberger Händler. Dich auch, Weißenberger Freund. Was für Neuigkeiten bringt ihr uns heute? Man erzählt sich, auf der Via Regia sei kein Platz. So viele Gespanne sind unterwegs. Die Via Regia wächst Jahr für Jahr. Vor 20 Jahren fuhr kaum jemand dort. Wir haben sie manchmal überquert, um die einzelnen Siedlungen zu besuchen. Der Handel zwischen Ost und West nimmt ständig zu. Könige und Fürsten besuchen sich. Man sieht viele neue Dinge und Geräte. Vor kurzem war ich sogar in Krakau. Und wir Händler erfüllen alle Wünsche. Wir fahren die verschiedensten Waren hin und her. Damit verbessern wir ihre Lebensqualitäten. Ihr verbessert damit die Lebensumstände. Mit neuen Geräten ändern sich die Arbeitsweisen. Wir handeln nur. In eurer Siedlung hat sich auch so manches geändert. Nicht wahr? Kannst du dich noch an die damalige Sendung erinnern, Weißenberger? Einen Umschlag aus Leder, welchen dir ein Händler auf der Via Regia für unseren Ältesten übergeben hat. Das war in dem Jahre, als Bischof Benner in Godderby zu bauen begann. Du hast recht. Damals hat er unsere Siedlung erstmals besucht. Das war mehr oder weniger eine zufällige Begegnung. Und nun kommt er bald zu unserem großen Fest. Weißenberger Händler, hast du ein Fass mit gutem Wein? Der hat nur 2 Körbe Blaubeeren. 2 Fässer besten Weins habe ich mit. Aber sagt mal, wozu braucht ihr Wein? Für einen außergewöhnlichen Besuch. Für unser großes Fest des Glaubens. Das wird so ein Fest, wie wir es vor Jahren in der Kirche zu Godderby gefeiert haben. Erinnert ihr euch noch daran? Die Händler wissen doch sonst alles. Via Regia,
Ist dieser Weg die neue Hoffnung? Sind auf diesem Wege der neue Glaube und die Hoffnung auf die Erlösung gekommen? Der Mensch sucht stets nach irgendeinem Schatz. Er sucht ständig nach etwas, was ihn wenigstens zeitweilig befriedigt. Die einen suchen nach neuen Ländereien, die sie in Besitz nehmen wollen. Andere sind erst zufrieden, wenn sie jemandem aus der Not geholfen haben. Wieder andere finden ihren Frieden, wenn sie ihre Lebenserfahrung den Nachkommen vermittelt haben. Auch ich möchte meine gewohnten Rituale weitervererben. Auch ich will euch helfen. Die Via Regia ist ein Weg, der in Spanien beginnt, der Berge und Ebenen überquert, Städte mit Städten verbindet, sich durch Moore windet und Flüsse überwindet. Die Via Regia ist genauso abwechslungsreich und bunt, so abenteuerlich und interessant wie jeder von uns. Schon oft bin ich auf diesem Wege zu euch gekommen, so wie heute. Oft habe ich von einem neuen und besseren Anfang gesprochen. Doch bisher habt ihr den Schritt zum neuen Anfang nicht gewagt. Immer wieder haben uns die Fremden eine neue, bessere Zukunft versprochen. Stets ließen wir uns täuschen. Kannst du dafür bürgen, dass der neue Anfang die richtige Entscheidung ist? Die Zeichen der Zeit im richtigen Augenblick zu erkennen, ist nicht immer leicht. Die Vergangenheit ist allen bekannt. In der Gegenwart müssen wir richtige Entscheidungen für die Zukunft treffen. Die Entscheidungen müssen gerecht, der Gemeinschaft dienlich, für das Überleben hilfreich und gut überlegt sein. Natürlich ist es schwer, überlieferte Gewohnheiten und Feste in neue, fremde Formen zu verändern. Am schwierigsten aber ist es, einem Fremden zu vertrauen. Und ich bin fremd hier. Aber ohne einen mutigen Schritt bleibt ihr auf der Stelle stehen. Dass wir eine mutige Siedlung sind, ist bekannt. Und dass wir uns nicht an der Nase herumführen lassen, ist erwiesen. Kannst du uns heute die feste Zusicherung für den Erhalt des neuen Glaubens geben? Ich bin heute bei euch, um Kinder und Erwachsene zu taufen als Zeichen des neuen Anfangs im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Möge uns die Via Regia Hoffnung sein. Habt keine Angst, der Herrgott ist mit euch. Ich bin schon vor 20 Jahren in Goslar getauft worden. Und das hast du niemandem verraten? 20 Jahre lebte ich wie ein Schaf zwischen Wölfen. Die Zeit war noch nicht reif. Erst die Besuche des Pater Manuel, als auch die Predigten des Pater Jan in der Kirche zu Goderbin haben bewirkt, dass ich meinen Entschluss änderte. Doch den rechten Augenblick, euch die Wahrheit zu sagen, musste ich erst abwarten. Und heute ist der richtige Augenblick? Ich wusste ja von Anfang an, dass etwas nicht stimmt. Diese merkwürdige Lieferung. Silber. Ich dachte, das sei erledigt. Einen Verräter gibt es nicht. Winzer war von Anfang an zugänglich. Er hat nicht stur alles schwarz gesehen. Sicherlich ist es ihm nicht leicht gefallen, sich zu bekennen. Der Weg in den Himmel ist steinig und gefährlich. Mutig und vorsichtig müssen wir ihn beschreiten. Wenn du nun schon die Hälfte des Weges überwältigt hast, kehrst du dann noch um oder versuchst du das Ziel zu erreichen? Die Hälfte der Anstrengungen sind vollbracht, die Hälfte aber ist es noch bis zum Ziel. Wären wir damals, als wir von Goslar nach Meißen im sumpfigen Wald vor den Räubern zitterten, umgekehrt, wäre die frohe Botschaft niemals hierher gekommen. Es ist nicht nur unser Wille, dass die frohe Botschaft hier in die Siedlung gelangt, sondern sicherlich auch der Wille des himmlischen Vaters. Ich möchte euch heute ein Gebet lehren, ein Gebet
das alle Gläubigen vereint. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Meine lieben Bewohner der Siedlung an der Satgula, als ich vor vielen Jahren Kanonikus im Kloster des Städtchens Goslar war, hatte ich so einen Traum. Einmal im Osten des Königreiches eine Kirche zu Ehren der beiden Heiligen Simon und Judas Thaddäus zu weihen. Unterdessen habe ich mehrere Kirchen geweiht und neue Gemeinden gegründet. Doch heute bin ich an einem besonderen Ort. Hier an der uralten Opferstätte will ich eine neue Kirche diesen beiden Heiligen widmen, die Schutzpatrone meiner alten Heimat des Klosters in Goslar sind. Hier an dem Ort der uralten Opferstätte soll eine Stätte der neuen Begegnung entstehen. Der Wille Gottes geschehe hier, das Wort Gottes und die Gebote der Kirche mögen hier verkündet werden, zum Wohle aller Menschen. Terribilis est locus Christe, hic domus Dei est, et porta celi, et vocabitur aula Dei. Quam dilecta tabernacula tua Domine virtutum, quam cupisit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Herr unser Gott, segne diesen heiligen Ort, den Grundstein für eine neue Kirche, auf die Fürbitte der heiligen Schutzpatrone Simon und Judas Thaddäus, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ich habe das große Schiff aus dem Hafen geleitet. Ich habe euch den Weg ins himmlische Königreich gezeigt. Über das große Meer müsst ihr nun selbst rudern. Mächtige Stürme
und riesige Wellen werden versuchen, euer Schiff zu versenken. Klippen und Sandbänke eure Weiterfahrt behindern. Ich helfe euch nur aus dem Hafen, werde aber eure Reise selbstverständlich begleiten. Warum bleibst du nicht gleich hier? Warum feierst du nicht täglich mit uns so ein großes Fest? Warum baust du nicht mit uns zusammen so ein neues Haus für Gott? Warum kannst du nicht unser Schiffsführer sein? Ich bin der Anführer der gesamten Flotte und habe viele Schiffe zu betreuen. Bauen werdet ihr am neuen Gotteshaus ständig, auch Generationen nach euch. Wie will ich das Gotteshaus mit euch fertigstellen? Ich kann nicht bleiben, obwohl ich es wirklich gern möchte. Ich kann nicht bleiben, will euch aber einen Helfer belassen. Pater Manuel berufe ich vorübergehend in die Siedlung an der Satkula. Ich denke, er ist der richtige Mann für die junge, gläubige Gemeinde. Ich weiß, dass er fähig ist, euch zu lehren und euren Glauben zu festigen. Juhu, Pater Manuel, Pater Manuel. Genug der vielen Worte. Mögen nun große Taten folgen. Wir wollen jetzt Gott loben und preisen, dass er uns in seine Gemeinschaft aufgenommen hat. John Condon,
Po takich rany poradzieli wy, cu nasze myśli, nic jeneż daleko pryč, w zajszłości, ale też w przytomności. Ja zaczułam, że mamy się na tym wieczoru niekotremu szkuli dziakować. A tu już ja proszę, żebyśmy do Prytka przyszli, niekotry, kiż zastupuje, też jeszcze wiele drugich, a nie stajemy za siebie samych. Ja proszę do Prytka przyjść tych dwóch autorów, Pietra Zarodnika a knieza Jurija Szpitanka, dalej knieza Alfonsa Kraużu, a ich bitte auch nach vorne zu kommen, Konstanze Windisch, die uns das Theater heute Abend repräsentiert. Pójdźcie, proszę. Ja si nu vodza, to započeš tak nekak. To reálne jeviš, čo když my tu vidíme. Čo to okolo, sú jara vily pomocliwych ruku. Treba byli za to. Kniez Alfons Krauža je tu vone, když je to sobuju natvaril, a se o to staral, ale sú ešte veľa druhých pomocníkov. A všim tým máme sa dženca ďakovať a za to vun tu stej, utromne zapať potom kniez. Preda hat się samo ništo natvarić, to su dobila jedna renara napisać. To su veľa dobrých ideotribne, to by sa kujždy, kiž tajke ništo pisa, ze staví s nami zabierać, a ze s tym živeniem tedy před 1000 letami, alebo 900 letami. To je jara zajmovo, trošku do toho časa pohľadať. Tym dvoma autorami za to zapłać potom kniez. Ein Gemeindetheater von Crostwitz braucht natürlich Hilfe von unserem deutsch-sorbischen Volkstheater, von Leuten, die etwas richtig verstehen von Theater. Und deshalb, leider ist nicht anwesend Thomas Zisch, unser Hauptregisseur, aber dafür vertritt ihn Konstanze Windisch heute Abend hier auf der Bühne. Ihnen beiden und der ganzen Hilfe von Seiten des Theaters ein herzliches Dankeschön und vergelt's Gott. A na koncu ja praju šo hromadže nebych možno było, když nebychmy jenom Jurija Špitanka mieli, když na takie wulkotne właśnie zamoże tak wiele ludzi zahorić za jeden projekt, a uns jest eine konstantne sviru
przewieźć, a z tym jen przynoszk z ewangelizacją dżęca czynić jako radziciel w osadnej rady, a jako przedseda Towarstwa Cyrila Metoda je on dole na wulkotne właśnie czynił, a jemu słusza wolny dziak. Nie naposled na wiecznięt te wyle rajario, smo tyle zawoli, ki su suborali. Damy tych jechario, ki sztyś tomu słyszałem. Wam się zapad do dnes. Kamu kamu foto. Let's go. He's been to one.